Sie sind die Stars beim Tegernseer Seefest. Die Alphornbläser mit ihrem 5,5 Meter langen Instrumenten. Besonders eindrucksvoll ihr Auftritt auf dem 115 Jahre alten Motorboot Oldtimer. Melodien aus der Region an einem bayerischen Sommerabend. In einer Kulisse wie im Heimatfilm. Auch wenn das Fest jedes Jahr mitten in der Woche gefeiert wird, kommen jedes Mal auch die partyverwöhnten Münchner runter an den Tegernsee, dem Lago de Bonzo, wie Spötter den See nennen. Das Tegernseer Tal ist Bayern aus dem Bilderbuch. Und zum Seefest gehört deshalb auch immer ein zünftiger Schuhplattler. Die Tanzgruppen fahren auf eigens gebauten Flößen direkt bei den Zuschauern am Ufer vorbei. Ein wenig Gaudi darf Schuss sein. Ende August lockt dann der Rosstag Gäste ins Tal. Er stammt aus einer Zeit, als die Region rund um den See noch von der Landwirtschaft lebte. Heute arbeiten die Pferde im Tourismus, ziehen Kutschen oder stehen als Reitpferde im Stall. Prächtig rausgeputzt ziehen sie an Hochwürden vorbei und erhalten den Segen. Und es wäre kein bayerisches Volksfest ohne etwas Deftiges zum Essen auf dem Tisch. Oh, zünftige Brotzeit unter bayerischer Musik. Das passt schon.